Jetzt sind wir ein bisschen hier und da langlaufen, so dass die dir halt nicht folgen können. Ja. Außer die haben dieses Pferd in der Läser, da sind wir natürlich letztendlich. Naja, wenn ich einen Spezialist habe, dann habe ich ja alle Perks. Die sehen nämlich nicht. Also man liegt nicht auf dem Radar, ich bin dann kaltlötig an. Und so weiter und so fort. Alter, ich bin jetzt schon wieder tot. Das ist bestimmt. Wir haben die Kontrolle. Da habe ich gerade auch noch fast mit meiner eigenen Nähde gefilmt. Ich bin jetzt nicht mehr. Ich hätte da. Kabelstapler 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 Na den Dude geht einfach nichts rein Digga Der bewegt sich schnell als meine Schüsse Kabelstapler Läuft Spezialist erlangt Ja Ja Abschuss bestätigt Spawn flippen Äh Ich glaube noch nicht Abschuss bestätigt Feindliche Drohne überall Feindlicher Präzisionsluftschlag Abschuss bestätigt Ja Führung verloren Feindliche Drohne über uns Feindlicher Marschflugkörper im Anflug Feindlicher Marschflugkörper im Anflug Wir haben die Kontrolle Ja, er kommt um die Ecke und rückt tot tot Wir haben die Kontrolle Abschuss bestätigt Abschuss bestätigt Abschuss bestätigt Wir haben die Kontrolle Feind am Gyro Ja Feindlicher Wilson eingesetzt Feind am Gabelstable Spawnflip Naja Feind am Gabelstabler Abschuss bestätigt Komm nicht noch Nein, die wollen nicht Ich spür das Verbündet der Clusterschlag Was? Über die halbe Map mit Abbiege Schießt er auf mich Hat er ich gekriegt? Nein, nein Ich bin ja hinter dir hier Nein So Ich kann grad nichts machen Feind hat die Hälfte geschafft Legt einen Zahn zu Abschuss bestätigt Feind im Zentrum Abschuss bestätigt Er kommt von hinten Hast du gleich eine Nuke, Alter? Weiß ich gar nicht Verbündete Drohne online Ich hab vielleicht Können wir noch nicht Nein, die sind Ja, die sind Feind ist jemand Feind ist jemand Was? aber jetzt habe ich einen nuken ja ja ich muss aufpassen, das geht schnell auf der map ja ist klar, wie dumm das spiel ist ja auch lol, ich packe einfach was der park siegen macht sich bezahlt jetzt bist du voll im modus war der hurensohn weißt du was der macht der kommt